Servus, grüß dich, da ist er wieder, der Weitler, der Gerhard. Ihr habt gesehen, ich bin ein wenig im Kajak unterwegs, bin ein wenig beim Angeln heraus und bin jetzt da rumpaddelt, da war ich auch noch nie, habe eine kleine Insel gefunden, die ist wirklich nicht groß. Watter war eine super Insel, aber ich habe das vorgefunden mitten auf der Insel, das gefällt mir eigentlich überhaupt nicht. Da hat anscheinend einer längere Zeit gewohnt, Schlafsack, alles noch da, aber ist schon ziemlich lang weg anscheinend, Rucksack, alles liegt noch da, Hosen, Schuhe. Ja, er hätte seinen Müll mitnehmen sollen, das war nicht schlecht gewesen. Sowas finde ich traurig. Ich habe leider das Problem, ich kann keinen Müll mitnehmen, weil ich vom Kajak her schon fast komplett überlohnt bin heute und von dem her kann ich da gar nichts mitnehmen. Sonst hätte ich ein bisschen was mitgenommen, dass das weg ist. Man sieht, da haben die Enten ihr Nest hergebaut und die leben den Müll rein. Also das ist wirklich traurig. Nicht einmal auf einer Insel findet man einen schönen Platz. Schlimm. Naja, okay. Bei mir ist es so, ich bin halt beim Fischen unterwegs. Ich will jetzt dann weiter paddeln, suche mir irgendwo einen schönen Platz. Möchte dann später ein bisschen angeln, hoffe, dass ich ein bisschen was fange. Möchte mir dann am Lagerfeuer oder in der Pfanne mal schauen, einen schönen Fisch machen. Und da könnt ihr mich heute begleiten. Ich wünsche euch jetzt viel Spaß dabei. Ich sage einmal selbst zu mir, Petri Heil, Petri Dank, dass wir was fangen und wir sehen uns. Bis später. Ja, meine Damen und Herren, so schaut es aus. Ich wollte noch ein bisschen weiter runterfahren, da unten ist ein Staubär, da bin ich jetzt nicht runtergefahren, da war mit Sicherheit irgendeine so eine Wassertreppe oder so, wo ich runterfahren kann mit dem Kajak, aber das traue ich mir wirklich noch nicht zu, vor allem mit dem Gepäck ist sowieso schon extrem grenzwertig und sehr kipplig, ich habe sehr viel Gepäck dabei und von dem her bin ich wieder ein bisschen zurückgefahren, habe jetzt da einen wunderbaren Kiesstrand gefunden, das sind fast 500 Meter Kiesstrand, mit einer Breite von 7-8 Metern, feinster Kies mit Muscheln, wie im Urlaub. Braucht man eigentlich gar nicht fortfahren. Sehr schön, genau. Und da will ich jetzt bleiben. Das ist eine schöne Stelle da, gefällt mir ganz gut. Bauen wir ein kleines Lager auf, spannen wir ein bisschen ein Tarp. Wetter ist auch perfekt. Es ist zwar ziemlich warm heraus, ich denke, dass der 26, 27, 28 Grad rum hat. Es druckt leicht, aber es knallt die Sonne nicht voll runter. Das ist super. Das ist echt schön. Passt. Und ich hoffe, dass es auch keinen Regen gibt. Dann wird das was. Okay, ich baue mir jetzt ein kleines Lager, später schmeißen wir mal ein Gatter rein, gehen wir ein bisschen auf Krummfischen, Friedfisch die Richtung und mit einer will ich dann später Stunden noch ein bisschen rumgehen, ein bisschen auf Raubfisch und ich hoffe, dass ich ein bisschen was erwische, dass wir auf Nacht was zum Essen haben, sonst habe ich nichts dabei.
Okay, ich habe jetzt mein kleines Lager aufgebaut, wie ihr seht. Da habe ich es jetzt gemütlich in der Nacht. Und jetzt gehe ich ein bisschen zum Auswerfer. Fange jetzt einmal mit dem Wobbler und wirf mir mal ein bisschen ein, weil ich auch schon länger nicht mehr beim Fischen war. Und schauen wir mal, ob wir was fangen. Ja, ich habe es gemerkt, da ist ziemlich seicht. Von dem her ist der Wobbler nichts, der geht mir jetzt da voll dem, wo ich habe. Dann probieren wir es einfach mit einem Twister aus und schauen wir, ob wir da was fangen. Das, was an dem Platz sehr gut ist, befindet mich ja auf einer Insel. Von dem her habe ich da ein Altwasser von der Donau und auf der Seite die Donau. Ich probiere es einmal ein bisschen auf der Donauseite und dann gehen wir weiter vor. Ja, jetzt habe ich ein bisschen gegangelt. Gefangen habe ich jetzt leider noch nichts, aber naja, das kann man nicht erzwingen. Der Tag ist noch lang und hoffe, dass ich noch was erwische, wenn man schönes Abendessen machen kann. Und jetzt habe ich noch ganz was Wichtiges vergessen. Und zwar muss ich noch Holz machen für die Buschbox. Das würde ich jetzt noch machen. Dann mache ich ein bisschen Siesta, weil es unheimlich heiß ist. Und dann gehen wir weiter zum Angeln und dann werden wir auch was fangen. Ja, ich habe das sein müssen, weil mir so stark heiß war und jetzt haben wir ein bisschen abkühlen müssen. Und das hat richtig gut da. Echt schön. Set's live. Wunderbar. Und jetzt will ich mich noch ein bisschen abtrocknen und dann würde ich Holz machen und dann fangen wir uns einen schönen Hecht. Und den grillen wir uns dann heute auf Nacht. Genau so schaut's aus. Ja, jetzt habe ich ein bisschen Siesta gehalten. Es war unheimlich warm jetzt, da kann man nicht so viel machen. Von dem her habe ich ein bisschen gelesen und ein bisschen gedöst. Und jetzt fangen wir langsam an. Jetzt gehen wir ein wenig zum Angeln und schauen wir mal, ob wir irgendeinen Raubfisch fangen. Ich fange jetzt einmal dahinter an von den Kiesstrand, gehe mal alles vor, wirf es einmal fächerförmig ab und schaue mal, vielleicht habe ich einen Biss, dass wir Abendessen kriegen. Und eine Angelrute habe ich auf den Grund gelegt mit dem Köder und ja, schauen wir mal, vielleicht beißt da auch was an. Ja, bis jetzt noch gar nichts. Kein Biss, überhaupt nichts. Ich bin jetzt 2 Stunden da rumgegangen, bin mit verschiedenen Ködern rausgegangen und ja, hauptsächlich auf Raubfisch. Nix, gar nichts. Kein Flussbarsch, kein Hecht,
nichts. Ja, aber so ist es beim Fischen. Jetzt lege ich es ein bisschen auf Grund, schaue da noch ein bisschen, später dann noch mal ein bisschen rauffischen, vielleicht haben wir Glück. Aber wie gesagt, so ist es beim Fischen, das gehört dazu. Ja, ich hoffe, dass ich noch Glück habe mit dem Fisch, aber schaut jetzt nicht so gut aus. Das ist ja so, ich habe ja gesagt, ich habe nichts zum Essen dabei, ich habe EPA dabei, aber die habe ich auch noch mitgenommen für den Fisch, weil das ist EPA Cevapcici, wisst ihr ja, und da ist ein bisschen Mais drin und Erbsen und Cevapcici und das kann man für den Fisch auch ganz gut hernehmen. Und ja, alles brauche ich natürlich nicht für den Fisch und den Rest, bevor ich ihn wegwirf, ist ich nicht lieber. Man, wird ja schon drum. Bevor ich es erst vergesse, ich habe eine kleine Flasche Tabasco zugeschickt gekriegt. Ich weiß aber leider den Abonnenten jetzt den Namen nicht, tut mir echt leid. Aber ich hoffe, du siehst das Video, der hat mir einen kleinen Brief dazu geschrieben, dass er in Ungarn in Urlaub war und hat diese Tabasco-Flaschen gesehen und weiß, dass ich das ganz gerne mag, vor allem mit einer EPA. Und auf dem Weg möchte ich jetzt einmal Danke sagen. Super Sache, voll geil, die kleinen Flaschen, die wir wieder auffüllen, von der großen in die kleine rein, weil die wirklich cool ist. Freut mich. Ich weiß, wie gesagt, den Namen nicht, aber ich hoffe, du siehst das Video, schreib es in die Kommentarfunktion ein, wenn du es gesehen hast, das hat mich super gefreut. Und das war ein schönes Geschenk, danke, gell? Ihr seht es selber, ich habe mir das jetzt raus da, was ich brauche zum Fischen, ein bisschen Mais und ein bisschen Erbsen und so, tue noch ein bisschen was raus dann. Und das wird ja erst schon, wenn man es wegschmeißt, ich meine, muss ich es ja fast essen. Und es ist jetzt brutal, seit ich die EPA gekocht habe, haben da Millionen Mücken, wirklich extrem viel. Und das ist ziemlich lästig. Aber naja, ist dieses Mal, dann passt das auch. Ich bin jetzt aus dem Lager geflüchtet, weil wir die Mücken da fertig machen. Das ist brutal. Und das ist jetzt wirklich wegen der EPA anscheinend. Das ist mir so noch nie aufgefallen. Aber ist ja brutal. Ja, genau. Und so was ist, könnt ihr noch hoch in die Berge raufgehen. Oder wie da, ist ein kleiner Zwischenraum in die Bäume. Da geht ein leichter Luftzug durch. Und das mengt Mücken überhaupt nicht. Wind. Also so ein Tipp. Ja, ich habe jetzt einmal Feuer gemacht, in der Hoffnung, dass ich die Stechmücken hier weiterkriege, weil das sind sehr viele. Also das ist eine regelrechte Invasion. Brutal. Und ja, ist jetzt die Zeit, jetzt gehen wir uns raus, klar, am Abend. Hoffe, dass es jetzt dann ein bisschen besser wird, weil das ist wirklich nervig. Und ich habe leider mein Ballistol nicht dabei, mein stichfrei. Ich habe zwar die Flasche dabei, aber da habe ich was eingefüllt, und zwar gibt es das derzeit beim Aldi, das Mückenschutzmittel, und da kann ich euch sagen, das bringt überhaupt nichts. Also das ist ein Witz. Ja, jetzt habe ich einen Biss. Au! Das ist auch ein sehr seltener Fisch. Das ist aus Irland.
und dann nennen sie Günnis. Aber die kommen bei uns auch hin und wieder vor. Die sind gar nicht schlecht, die kann man auf jeden Fall essen oder beziehungsweise austrinken. Ja, den habe ich jetzt gerade gefangen. Das ist ein Edelkrebs. Die kann man essen. Die schmecken angeblich ganz gut. Aber sie stehen unter Naturschutz. Und von dem her da man erst wieder rein. Ja, ihr habt es gesehen. Ich war noch ein bisschen draußen mit der Gatt. Hätte noch ein bisschen auf Raubfisch was gemacht. Mit Twister und Wobbler. Aber ich habe keinen einzigen Biss gehabt, gar nichts. Auf meine Grundangel, derzeit ist es auf Mais ausgerüstet, tut sich auch überhaupt nichts. Und ja, es ist beim Fischen so. Einmal geht was und einmal geht halt überhaupt nichts. Und da geht halt jetzt überhaupt nichts. Ja, ich habe schon gesehen, vorher, wie ich da hinten gestanden bin, wie die Sonne in einem bestimmten Winkel gestanden ist, hat sich das Licht schön gebrochen im Wasser drin und da hat man die ganzen Fische draus gesehen. Das waren schon schöne, große, kapitale Fische. Ich gehe jetzt ziemlich schwer davon aus, dass viele Karpfen austauen, viele Braxen und Rotfedern, Rotaugen und so in die Richtung. Und da ist schon ein bisschen was drin. Aber ich habe halt kein Glück gehabt. Mei, das ist halt auch mal so beim Fischen und das ist auch nicht so schlimm, das stresst mich eigentlich überhaupt nicht. Ich tue das Fischen eigentlich nur so nebenbei, just for fun. Genau, meine Mückenplage hat sich auch ein bisschen bessert momentan. Also das war wirklich schlimm vorher, also so war es eigentlich schon lange nicht mehr. Ich glaube, dass wir diese extreme Plage kriegen. Ich habe mir da so Räucherplatten hingestellt, habe dann die Äste raus, die glüht haben und habe die hingelegt, dass sauber raucht und dann haben sie gleich abgehauen. Das ist übrigens auch was ich in nächster Zeit einmal probieren möchte. Da habe ich eigentlich keine Ahnung, sage ich wie es ist, aber ich möchte ein bisschen das Räuchern anfangen. Gerade erst bei so einem Platz, dass man mit Harz räuchert oder verschiedene Kräuter und so. Wer Tipps hat, schreibt es in die Kommentarfunktion. Freut mich immer, wenn ich was lesen kann und ich werde es dann in meine Beiträge einbauen. Genau, ansonsten ist es so halt mit Bushbox TV, glaube ich, wird es nichts. Ihr habt selber gesehen, ich bin ziemlich nah am Wasser dran. Das habe ich ein bisschen verplant, da habe ich nicht aufgeschaut, dass ich so nah ans Wasser trage, weil da bin ich ziemlich eingeschränkt mit den Aufnahmen, mit dem Winkel und so. Also da das, glaube ich, da ziemlich schnell langweilig werden, weil ich nicht viele Variationen wählen kann. Aber dafür, das machen wir das nächste Mal, holen wir es wieder nach. Da mache ich es dann ein bisschen länger. Genau, und ansonsten würden wir es dann auch später mal hinlegen. Ich möchte morgen ziemlich bald raus, weil Sonnenaufgang ist ja auch ziemlich bald in der Früh und den möchte ich mir anschauen. Würden wir dann auch eine Kleinigkeit kochen, mal einen Kaffee und so. Und dann schauen wir, vielleicht gehen wir noch ein bisschen fischen. Und ansonsten, vielleicht gibt es noch ein paar Sequenzen jetzt vor dem Wecker, ich muss einmal schauen. Wenn nicht, dann sehen wir uns morgen in der Früh. Da gibt es auf jeden Fall ein paar Sequenzen. Und dann würde ich sagen, sehen wir uns morgen. Macht es gut. Wird euch dabei.
Einen wunderschönen guten Morgen. Ja, was gibt Schönes, außer heute gesunde Kinder daheim zu haben und eine gesunde Frau. Aber für uns, die das Hobby betreiben, so wie ich, gibt es einfach nichts Schönes in der Natur aufzukommen. Der Sonnenaufgang geht los, traumhaft, also wirklich schön. Also wow, immer wieder wunderbar. Das Einzige, was ein bisschen gestresst hat, waren ein bisschen die Stechmücken. Also das war wirklich eine Invasion heute von 6 Uhr rum, halb 6 Uhr wecker. Ich bin schon um 5 Uhr aufgestanden, aber halb 6 ist losgegangen mit bis um halb 8 Uhr rum. Und das haben sie sich verzogen. Jetzt gehen sie wieder ins Feuchte hinter, ins Kühle. Da schlafen sie wieder, dann kommen sie auf Nacht wieder und stressen wieder. Aber die waren wirklich Wahnsinn. Also das ist so fein, brutal. Das Jahr ist wirklich schlimm. Auch gestern Abend war das teilweise unerträglich. Also die haben mich ganz schön genervt. Ja, ansonsten meine Nacht total geil. Also richtig super gut geschlafen. Da muss ich sagen, war ich sehr froh um das kleine Mückenshelter. Voll lachen drüber, weil es so klar ist. Aber es erfüllt Sinn und Zweck. Super. Ich habe davor eigentlich mein ganzes Leben ungeschützt rausgeschlafen. Verstehe nicht warum. Jetzt habe ich mir das gekauft. Ich glaube, ich habe es das 4. oder 5. Mal dabei. Nie wieder hätte ich das hergeben, nie wieder. Also absolut begeistert davon. Da kann man Schlafsack aufmachen, wie es heute war, weil es ziemlich warm war in der Nacht und kann einfach mit der Unterhosen drin liegen und hat keinen Stress. Weil das, wenn man so macht, ungeschützt, ist natürlich, ja, das wisst ihr ja selber, wie es dann ist. Es ist nicht schön. Genau. Und ansonsten, Anglerei ist gar nichts gegangen, überhaupt nichts auch auf Grund. Die ganze Nacht nichts, gar nichts. Ich habe ein Maistrad da noch, 0. Dann war ich in der Früh noch ein bisschen unterwegs da hinten, bin ein bisschen auf Raubfisch gegangen, auch kein einziger Biss, gar nichts. Aber es ist halt einfach nicht das Gewässer jetzt oder es war nicht mein Tag, keine Ahnung. Ich gehe sowieso noch oft fischen, von dem her werden wir uns schon mehr Fisch fangen und dann grillen wir uns auch einen schönen Fisch. Ist nicht so dramatisch. Okay, ansonsten will ich jetzt noch da bleiben. Ich werde mein Lager sauber abbauen, ich lasse jetzt gerade einen Schlafsack dahin trocknen und so und dann räume ich zusammen. Dann will ich noch 2-3 Stunden Kanu fahren oder Kajak fahren in dem Fall. Da hätte ich sowieso eine Frage an die Kanuten von euch. Es gibt ja sehr viele, was in die Kommentare gelesen habe, die das schon jahrelang betreiben und richtig viel Ahnung haben davon. Ich habe das Problem, das Kajak, muss ich jetzt vorweg sagen, ist 3,50 Meter lang, ist 72 oder 75 cm breit, das ist ein Wanderkajak, also so ein Anglerkajak. Und die Ruderlänge passt auch, die habe ich nachgemessen, also die passt eigentlich. Aber ich habe das Problem, beladen oder unbeladen, ist egal, dass das Ding keinen richtigen gerade Auslauf hat. Also ich ziehe meistens immer nach rechts, das zieht wirklich krass nach rechts. Hin und wieder läuft es wieder gerade, dann zieht es wieder nach rechts. Ich weiß nicht, an wo es liegt, wahrscheinlich liegt es an mir, an der Rudertechnik, weil dass das Kajak jetzt schon verzogen ist, glaube ich nicht. Also es ist noch ziemlich neu. Aber wahrscheinlich liegt es an der Rudertechnik. Ich gleiche das aus mit den Fußpedale vorn. Also das haut schon hin, wenn man rudert und druckt. Da kann ich es wieder schön ausrichten, aber der gerade Auslauf ist einfach nicht da. Vielleicht schaut sich der eine oder andere mal an, wie ich rudert. Vielleicht mache ich da irgendwas falsch. Ich habe schon alles Mögliche probiert, aber da brauche ich Tipps von Profis. Das war super nett, wenn man da einen Tipp geben kann. Ja, und ansonsten, wie gesagt, ich will jetzt noch ein wenig da bleiben, dann baue ich ab. Dann fahre ich noch ein paar Kilometer da runter. Ich will noch ein wenig paddeln heute, weil es echt schön ist. Und ansonsten sehen wir uns dann bald wieder. Was wir da machen, weiß ich nicht. Gleich wieder Tour wahrscheinlich, weil es nichts Schönes gibt. Und wenn ihr Fragen habt, meldet euch einfach bei mir. Wir sehen uns jetzt bald wieder. Und wünsche euch jetzt einen schönen Tag. Wünsche euch, dass ihr gesund bleibt. Und geht fleißig raus in die Natur. Lasst es euch gut gehen. Stresst euch nicht oder so. Nur so wird man glücklich. Macht es gut. Bis zum nächsten Mal. Pfiat euch. Super gut, ich habe Sandstrand, 500 Meter dahinter, beziehungsweise Kiesstrand, jetzt nicht Sand, Kies. Am Abend und schaue ein bisschen an, ja, sagt's mir's, ja, wie heißt der denn? Der Jagdfisch. Raubfisch. Mann, öfter ist Wahnsinn. Da fallen dir die einfachsten Sachen wieder ein. Das Wichtigste, und jetzt muss ich noch ein Holz machen.
Da ist eine kleine. Nochmal. Ja, leck mich am Arsch. Da ist eine kleine Öffnung. Ja, geht. Das ist noch blöd. Ich habe jetzt einmal ein Feuer angemacht, in der Hoffnung, dass ich die Stechmücken gebrochen ist. Nein, das Licht gebrochen. Also öfter verzeiht mir ein bisschen Schmarr. Naja, nochmal. Also, Flugzeug, Auto, Motorrad. 3 Sachen auf einmal. Das geht nun wirklich nicht. Nochmal. Ich war davon aus, dass viele Praxen drin sind, Rotfedern, Rotaugen und ja, was weiß ich, was noch alles drin ist, keine Ahnung. Alles ist halt drin. Alles dermaßen gestresst worden und attackiert. Es ist nicht so einfach, öfter, gerade in der Früh, obwohl ich schon einen Kaffee gehabt habe. Naja, machen wir es nochmal.